Guten Tag, meine lieben Stadtquiz-Freunde. Das Märchenland in Düsseldorf, das liegt im östlichen Teil von Flingernord, in dem Gebiet zwischen Hellweg, Neubaugebiet Grafenthal, dem Flingerrichtweg und der längeren Güter-Eisenbahnstrecke. Es war eine bunte, zusammengewürfelte Gartensiedlung mit unterschiedlich großen Parzellen und Lauben in einem guten oder schlechten Bauzustand. Und heute stehen da ganz schön schmucke Eigentumswohnungen, Eigentumshäuser und auch mit ganz schönen Gärten, uralten Bäumen teilweise noch schöne Bepflanzungen. Also man kann da ganz schön spazieren gehen. Und ja, die Wege heißen Froschkönigweg, Rapunzelweg, Rotkäppchenweg oder auch Strovelpeterplatz. Das ist das Märchenland in Düsseldorf. Die nächste Frage, die ich habe, die lautet, Düsseldorf liegt ja bekanntlich am Rhein und nicht am Meer. Aber hier gibt es einen großen Seestern. Und ich hätte gerne von Ihnen gewusst, wo ist das denn in Düsseldorf? Das ist das, die ich habe. Vielen Dank.